Meine Damen und Herren, das ist Dendemann, zu Befehl. Und er hat einen Song für Sie vorbereitet, über einen Dinosaurier. Genießen Sie ihn. Herzlich willkommen im Neomagazin. Ihr sollt den Tag nicht vor dem Abend loben. Alle eure tollen Infos habt ihr von ein paar Idioten. Die eine Hälfte Ironie, die andere war gelogen. Warum habt ihr uns nur durch die Tore eurer Stadt geschoben? Hallo, wir nennen's Kunst und flunkern gern. Nochmal, hallo, wir kennen uns aus Funk und Fern. Wir kommen von vorne durch die Brust ins Zieren. Spaß, Mann, wir wollen nur deinen Frust verwirren. Lieber lustig ehren als alleine grübeln. Der größte Prank der Welt ist das kleinere Übel. Meine Güte, fast wie unsere Kanzlerin. Deal eingetütet ist die Kunst der Amtsherrin. Fette Wirtschaft, hier ist jeder per Du. Und den verfickten Piepton machen wir später dazu. Wenn du schlappe News akkurat verpackst, ist das Leben nur ne lange Varoufakis-Matz. Glaubt keinem schon gar nicht mehr den Zähne-Blox. Keinem neotroianischen Triceratops. Mensch, heutzutage kriegt schon jeder Props, der sich irgendwo im Netz mit Jägerschutz die Zähne putzt. An der Hacke und auf Party Drogen. Machen fette Welle, aber hätten gerne glatte Bogen. Wollen den Durchblick haben wie Radiologen, halten sich für objektive, nackte, fucken Patrioten. Die Sache hat mehr Haken als den Garderoben. Denn man soll das, soll nicht vor dem Haben loben. Und nach ein paar Millionen Cabrionen am Makrofon haben wir den Triceratops in eure Stadt geschoben. Sorry dafür nochmal. Das Ende mal und die Freie Radikale!